Guten Tag, schönen Samstagnachmittag. Wenn euch gestern das Feiertagsessen ausgegangen ist, dann ist heute euer Brückentag. Wir begleiten euch beim Einkaufen im Radio. Heute sind die Geschäfte ja ganz normal offen. Ja? Supermarkt, alles da, super. Könnt ihr euch nochmal eindecken für 2 Osterfeiertage. Lasst bitte noch was übrig, ich muss später auch noch zum Einkaufen. Hier ist ein Live am Samstagnachmittag, jetzt mit Metro Station und Shake It. Da kannst du mal gerade an die Seite gehen und muss ich rauchen. Du hast gesagt, wir wollen saugen. Geh mal gerade an die Seite, bitte. Mami, willst du nicht aufstehen? Der Michael muss hier saugen. Du hast gesagt, wir sollen saugen.
Das auf der Welt auch schon verändert zu besaugen. Fertig. Du musst aufstehen jetzt. Wo von Wir wollen mir? einkaufen. Zu mir hat sie gerade gesagt, ich soll die Klappe halten. Wir wollen einkaufen gehen. Gleich. Wir müssen noch alles irgendwie. Und außerdem ist das Sofa noch nicht abgesaugt. So.